Ich bin Janet, ich komme aus dem Kanton Zug. Ich bin geheiratet gewesen, habe zwei Kinder, mittlerweile erwachsen, studiere aber noch. Ich habe ziemlich viele Schicksalsschläge in meinem Leben, die mich auch mal ein bisschen haben hinterfragen, was es sonst noch gibt auf dieser Welt. Und die Spiritualität hat mir recht geholfen, dass ich irgendwo noch ein bisschen einen Sinn gesehen habe im Leben. Ich bin auch beschenkt worden, dass ich einfach ein gutes Gespür habe. Ich habe ganz einen guten Draht zu Tieren. Tiere sind für mich so Begleiter. Ich merke, das Tier ist immer im Moment und durch das bin ich auch zum Jean gekommen. Und er hat mir damals recht geholfen mit meinem Hund, mit dem Geronimo, weil der Geronimo ist nicht so zweg und es ist schwierig gewesen. Und durch das habe ich dann irgendwann mal das Gefühl gehabt, was redet der mit dem Hund? Also ich will das auch können. Und der Jean hat dann einen Kurs angeboten, ich bin dort hin und ich habe recht viel Kommunikation gemacht mit Menschen und habe dann irgendwann gemerkt, oh, wo ist da der Unterschied? Ja, es ist noch schwierig und irgendwann habe ich gedacht, das, was ich jetzt überkomme, das ist definitiv nicht von mir, das ist von meinem Hund. Und das hat mich völlig überrascht. Und ja, also es gibt mehr und irgendwann mache ich sicher dort weiter, wo ich jetzt bin. Also ja, das wäre zu mir. Dankeschön. Und jetzt mit der Vorstellung hast du ganz viele Fragen vorne weggenommen. Sehr gut. Sicher. Ja, ist cool. Also, danke. Wie hast du dich denn an dem, eben, du hast ja Tierkommunikation gemacht, wie hast du dich dort ernst genug gefühlt an dem Kurs? Also ich habe mich sehr ernst genommen gefühlt. Gut, vielleicht ist das auch ein bisschen wegen meinem Hintergrund, weil ich einfach weiss, da gibt es noch mehr. Und ich habe mich gut aufgehoben gefühlt und ich konnte aber auch können meine Begeisterung oder meine Freude oder auch, dass ich teilweise das Gefühl hatte, was, das ist jetzt gar nicht möglich, was jetzt da läuft. Und mein Verstand ist natürlich messerscharf da gewesen und ich habe wirklich das Geschenk bekommen, dass auch Taschka vom Jean mir etwas gesagt hat, wo ich wirklich dachte, nein, also das kann ich mir nicht einmal irgendwo anbäscheln. Also es ist mega faszinierend gewesen. Also, Sie sehen, ich bin begeistert. Ja. Wie hast du gefunden, so vom Ablauf und von der Atmosphäre in der Gruppe auch, wie ist das für dich gewesen? Wie magst du dich erinnern? Also für mich ist der Kurs ist gut strukturiert gewesen. Ich habe auch fleissig mitgeschrieben, habe aber gleichzeitig auch gemerkt, es hat Zeit gehabt für Fragen, wenn mal irgendwo etwas passiert ist oder du das Gefühl gehabt hast, da komme ich jetzt nicht nachher. Es ist auch so gestaltet gewesen, erstens, dass ich ganz viel gelernt habe, ganz viel habe können üben, also wirklich praktisch üben und auch ganz viel können mitnehmen. Also das Wissen ist mir eins zu eins weitergegeben worden und das ist das, was ich wirklich extrem schätze, weil ich habe viel Kurs gemacht und ich bin immer raus und habe gedacht, oh, ja, jetzt habe ich viel gehört, aber ich weiß nicht. Also das hat auch Platz gehabt mal für Tränen, wenn etwas wirklich näher gegangen ist und das habe ich schon sehr geschätzt, weil es ist einfach persönlich gewesen und es ist herzberührend gewesen. Also ich kann nur das sagen, also wenn jetzt das ein bisschen esoterisch tönt. Ja. Danke. Also ich muss jetzt gleich sagen, es ist auch gerade nach so langer Zeit, wo du ja, wir haben uns jetzt ein paar Jahre nicht mehr gesehen und gehört und du hast Zeit gehabt zum Reflektieren und dann nochmal so ein schönes Feedback zu hören, bedeutet mir auch sehr viel. Also, ja, vielleicht wolltest du noch etwas zur Preis-Leistung sagen. Ich kann einfach für mich sagen, es war nach dem Brand gewesen. Ich hatte einen Brand gehabt. Ich bin finanziell sehr schlecht dagestanden und es ist für mich zahlbar gewesen. Und das ist, ja, die Leistung hat sowieso gestimmt. Es ist gut gewesen und eben, es ist zahlbar gewesen. Also ich kann auch meinen Hund können in gewissen ernährungstechnischen Sachen, also über den Schach können helfen und auch das ist zahlbar gewesen, obwohl ich wirklich ganz massiv unten durch haben müssen. Ja, also ich hoffe, dass ganz, ganz viele Leute, also ich war in der Tierkommunikation gewesen und es hat mir ein unglaubliches Vertrauen gegeben in Tiere. die ich habe. Es schockiert mich nach wie vor manchmal, wie Tiere behandelt werden. Und ich merke, dass ich da etwas geben kann, dass ich kann zuhören kann. Und ich empfehle das wirklich allen, weil ich bin wirklich raus. Und als ich rein bin, habe ich das Gefühl, das kann ich nie im Leben. Und als ich rausgekommen bin, habe ich ein Vertrauen gehabt, dass, wenn ich etwas höre, wenn ein Tier in meiner Nähe war, dass das richtig ist, dass ich da auf das eingehen kann. Und auch die Momente mit Tieren, die unglaublich bereichernd sind, weil ein Tier ist immer im Moment und es gibt dir einfach das, was du ihm gibst. Also das habe ich auch durch den Kurs so können annehmen und erleben. Ja. Also es klingt jetzt recht geschwollen, aber es ist so. Ja. Dankeschön. Die Sitzungen, die sie erwähnt hat, wo ich helfen durfte, mit ihr und ihrem Hund, sind kinesiologische Sitzungen fürs Tier. Und die Kurse im Casa Collina, die sie gemacht hat, war Tierkommunikation.